Grüner wird's nicht. In einem tollen Ensemble zeigt Olivia Wilde in Venedig, wie frisch die Trendfarben für den Herbst sein können. Wir haben die schönsten Stücke zum Nachshoppen. Obwohl das Filmfestival in Venedig gerade unter blauem Himmel und bei knapp 30 Grad stattfindet, zeigen viele Schauspielerinnen bereits die ersten Herbststücke der Designer. Zumindest abseits des roten Teppichs lassen wir uns von den neuen Farben und Schnitten gern inspirieren, vor allem, wenn erstere so frisch sind wie bei Olivia Wilde. Dasselbe in Grün. In einem strahlend grünen Chanel-Ensemble aus Bläser und Midirock kam die Schauspielerin zur Präsentation ihres Filmes, Don't Worry Darling, an. Und obwohl sie sich zur Abendpremiere mit Sicherheit in eine schlanke Designerrobe werfen wird, können wir die Augen nicht von ihrer Kombi in Grün lassen. Nicht nur, weil der Ton-in-Ton-Look einfach ein Hingucker ist, sondern auch, weil sie unter dem Bläser nur einen schmalen BH trug. Grüne Welle im Herbst 2022. Olivia Wilde bestätigt das, was wir in den ersten Online-Shops bereits entdeckt haben. Grün wird im Herbst 2022 zur Trendfarbe, und zwar nicht nur dezent, sondern all-over kombiniert. Wir haben Ihnen drei Outfits zusammengestellt, lassen Sie sich inspirieren.